Saldo zu klein. Etwas von der unangenehmsten Sachen, die dir einfach passieren kann, wirklich. Hey, nein, ich laufe in Migros und ich so, ja Mann, ich gehe etwas posten, Brot und ein bisschen Käse und Mozzarella und alles Mögliche. Wirklich, ich habe so gedacht, so, ich mache Grosseinkauf. Die ganze Familie, gerade alles, da. Hey, ich aus Panik umgeschaut, ich so, hey, fuck, fuck, fuck. Die Karte ist sie gültig? Habe ich genug Geld drauf? Alles hat passt. Ich nochmal aus Stress an der Kasse. Piep, Saldo zu klein. Oh mein Gott, nein, bitte nicht. Und das Ding ist, rund um dich herum, jeder kennt das Piep. Wirklich, jeder weiß es. Das Ding ist, es ist nicht gerade einfach so eins, zwei, drei Leute im Migros gewesen. Nein, es ist so am HB. Vollste Zeit war. Ich dann so unter Stress wirklich so, okay, ich nehme etwas weg. Hoffentlich es funktioniert dann. Okay, hat immer noch nicht funktioniert. Fuck. Dann, ich werde wieder nochmal probieren. Dann plötzlich steht, ja, bitte warten Sie, Sie sind zu einer Kontrolle ausgewählt. Noch mehr Krise bekommen. Alles eingetippt, kein Stress. So, nein, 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 ich muss weg, ich muss weg, ich muss weg. Hey, und die Blicke, die mich angeschaut haben, das ist schlimm. Ich habe alles zurückgelegt und